Guten Morgen allerseits, wir sind Ecolemive, ein Unternehmen, das sich auf die Produktion und den Vertrieb für biologisch Abbauwaren, Verpackungen für Lebensmittel zum sofortigen Verzehr konzentriert, mit dem Ziel, den ökologischen Fußabdruck des Benutzers zu reduzieren. Nach Durchführung mehrerer Studien wurde eine Lösung für die Substitution eines Prozentsatzes von neuem Ware durch Recyclingmaterial in den ausgewählten Strukturen gefunden, um umweltfreundliche Lebensmittelverpackungsstrukturen zu entwickeln. Wir haben beschlossen, Behälter aus Recyclingpapier herzustellen, das geschreddert und mit Saatgut vermischt wird, sodass es beim Wegwerfen nur Pflanzen hervorbringt. Außerdem beträgt die Abbauzeit nur wenige Wochen. Das ist fantastisch, denn in den Geschäften, in denen Sie Lebensmittel für den sofortigen und gesunden Verzehr wie Salate, Sandwiches und Trockenfrüchte-Snacks verkaufen, verpacken Sie diese oder bereiten Sie in Plastik- oder Einzelbehältern Polystyrol zu, deren Gebrauchszeit nur 30 Minuten bis 2 Stunden beträgt, wegen ihrer Abbauart zwischen 100 und 150 Jahren liegt. Darüber hinaus planen wir die Schaffung einer Salatschüssel, in der auch Bananenblatt als wasserdickes Material verwendet werden soll, das wie Gemüse desinfiziert wird. Wir sind ein befreundetes Ehepaar, das sich leidenschaftlich für die Umwelt einsetzt. Gemeinsam haben wir Forschung und Feldarbeit betrieben und das beste Material als Ersatz für Plastik und Einwegmaterialien zu finden. Gemeinsam wollen wir nach und nach die schlechten Gewohnheiten ändern, umweltliche Materialien zu verwenden. Wir wollen eine einfache, preiswerte und erschwingliche Alternative zur Verringerung des ökologischen Fußabdrucks bieten. Unser Hauptaugenmerk liegt auf kleinen Markthändlern. Vorerst konzentrieren wir uns auf den lokalen Konsum zugunsten der Umwelt und der regionalen Wirtschaft. Unser Ziel ist, Umweltbewusstseinskampagnen durchzuführen und gleichzeitig unsere Produkte zu feiern, Preisen anzubieten. In kostenlosen Workshops werden wir die Händler über die verschiedenen Alternativen informieren, die es gibt, um ihre Produkte zu verpacken und der Umwelt zu helfen. Wir haben beschlossen, 2 Vertriebskanäle anzubieten. Ein persönlich Verkaufsstelle, in der wir nicht nur die Inhalte verkaufen, sondern auch Techniken der Materialwiederverwendung mitteilen. Und ein weiterer virtueller Kanal, wo jeder, der will, es kaufen kann mit kostenlosem Verstand landesweit. Die Kosten pro Einheit betragen 7.990 €.
Wir verfügen derzeit über ein Kapital von 1.000 Euro, aber um die Kosten für Produktion und Vermarktung zu decken, benötigen wir 1,9.000 Euro. Wir danken Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit und freuen uns auf Ihre Unterstützung.